ihn erzähle, die Geschichte eines Außenseiters. Da kämpft das Streben nach Identität und Selbstständigkeit gegen angestammte Dispositionen und Identitäten, kurz auf Deutsch, die Geschichte vom Reim, der nicht reimen wollte. Es war einmal ein kleiner Reim. Der fühlte sich ganz wohl daheim, als er noch ein Baby war, der eine Teil vom Zwillingspaar. Bei Papa Reim und Mama Reim, der echte Papa bleibt zurecht geheim, fühlt er sich eigentlich geborgen. Doch was den Eltern bald macht Sorgen war, dass er nicht hören wollte und nie das tat, was er sollte. Auf Reim dich, wie die anderen Kleinen, fing er ganz kräftig an zu weinen. Er wollte auch nicht in den Reimegarten, wo die anderen kleinen Reime warten. Er wollte mit allen Wörtern spielen, wollte sich im Matsch der Sätze sielen, mit allen Buchstaben Burgen bauen und die Grammatik einfahren. Er wollte Kasper für das Komma sein, sich mit dem E-Punkt über Witze freuen, die auf des Dichters Kosten gehen und die den Hörer schizophren beim Verstehen alleine lassen. Kurz, er begann schon früh den Sinn seines Lebens zu hassen. Schließlich sprach das Elternpaar, weil er einfach ganz und gar anders als die anderen war. Wenn du nicht reimen willst wie Reime und die anderen Gedichte keime, kommst du ins Reimerziehungsheim. Da bläuen sie dir richtig ein, was ein Reim tut und was nicht. Schließlich gehörst du ins Gedicht und nicht in jedermanns Gequatsche, ins Gerät und Getratsche. Da gibt's auch kein lyrisches Rumlungern. Wenn du nicht reimst, dann musst du hungern. Und wenn ein Reim, der zu dir passt, der auch von Herzen ist, passt, du bleibst bei ihm und er bei dir, das ist schließlich Pflicht und keine Kür. Der junge Reim entschieden spricht nein und Reimerziehungsheim gehe ich nicht, ich zerr euch eher von den Richter, weil ihr mir meine Freiheit raubt, mich seelisch foltert und sowieso nenne ich mich statt Reim jetzt Raum und besetzt als Protest ein Mammutbaum. Ach, Mist, gereimt. So ging der Streit noch manche Jahre, das Elternpaar kriegt graue Haare. Der junge Reim wird nun erwachsen, macht sich alleine auf die Beine. Es tat den Eltern ziemlich weh, als er gründete den CRC, den Kontra-Reim-Club, als e.V. Die Mitgliedszahl blieb freilich mausen, dass er stets allein nur Vorstand war. Nur ein zerstrittenes Reimepaar kam, klar abwechselnd, mal in den Treff, wo er brillant aus dem FF sein Anti-Reim-Programm entwarf. Das Reimfräulein war bloß auf ihn scharf. Als wenn sie nichts verstanden hätte, sie war zwar blond, gleichwohl eine Nette, doch eher, als wenn er gar nichts wäre, ganz Reime-Revolutionär sie einfach aus dem Club rauswarf. Eine Reimepaarung, danke, kein Bedarf. Weil er nur seine Pfötchen grollte, er aber mehr erreichen wollte, die Zukunft war ihm nicht einerlei, gründet er die Anti-Reim-Partei. Er wollte reimpolitisch was bewegen, wollte, dass sich in den Versen regen sollte, was bis dato unbekannt. Und so tönt er durchs Poetikland. Wörter, wisst ihr eigentlich, was geschieht? Wisst ihr eigentlich, was euch blüht? Ihr unterwerft euch immer noch. Befreit euch doch vom Reimejoch, befreit euch doch vom Reimejoch. Doch unerhört mit seinen Tönen. So zog er sich mit viel Gestöhn in sein privates Reich zurück und arbeitet am eigenen Glück. Eins war ihm immer sonnenklar, er wollte niemals reimen. Auch wenn er dann alleine war, er fand die Freiheit wunderbar. Und der Gedanke begann nun zu keimen, dass er zu höherem berufen, dass die Dichter, die ihn schufen, ihn zu größerem gebrauchten als zu lyrisch hingehauchten Versen ihrer Dichtertexte. Und der Gedanke, ihn behexte, dass sich selber sei genug, er brauchte keinem Reimbezug. So stark waren die eigenen Interessen, dass nie ein Dichter ihn wirklich besessen, dass nie ein Verspaar ihn vermessen. Und als das Gericht ihn zur Reimpflicht gar verklagt, da hat doch prompt die ganze Grammatik versagt. Sein Reim blieb ungebrochen. Kein Nomen konnte ihn je unterjochen, kein Verb, kein Adjektiv hat er je beglückt. Kein Verspaar wurde jemals mit ihm bestückt. Der Reim erfand sogar den Anti-Reim, mittels dessen Semantiklein sich in Unsinn schnell verkehrt. Dichter und Hörer verstehen es schwer. Plötzlich ergeben Wörter keinen Sinn, schlagen Sätze, Kopf über hinpurzeln, Buchstaben wild umher, alles steht verkehrt. Hitschgatte, Schlamachan, Bunk, Bimmel, Helle, Helle, Dämmhorst und das Schwetterich, Flatt, halt! Sprach da der Dichter Gott, macht alle Reime wieder flott. Alle gehorchten, außer dem einen, der ganz stur und eisern seine Nicht-Reim-Idealen blieb, ganz treu und bekräftige aufs Neue ein Reim, kommt mir nicht ins Gedicht und doch, dabei ist niemals, ich leg ab meine Reim-Identität, ich spuh, mach das mit Vielfalt, werd ich reim, ich wann, wo, mit wem ich will, der reine Reim ist mein Ziel nicht. Das war dann endgültig zu viel. Da kommt der Autor, nämlich ich, ins Spiel. Da wär's mit dem Gedicht vorbei, der Reim ist mir nicht einerlei. So könnte ich nicht mehr weiterdichten, ich will nicht auf den Reim verzichten, doch wenn er sich streut, was soll es? Schreib ich auch ohne Reim was Schönes. Wozu brauche ich einen Reim? Der Reim erstickt ja schon im Anfang jegliche andere Erwartungen. So kommt, was kommen muss, für dich dort höre zum Ärger
Und die Texte werden auch immer kärger, deshalb fuck you, Rhyme, go to hell, verschwinde, endlich, und zwar behende, Ende. Das heißt, ich auch wieder, sorry. Schluss.